Moin Moin, dann ein, zwei Worte von mir heute einmal zu dieser Gaming-Tastatur. Das Ganze von der Marke Akku und ist das 3084er Multimodell. Und ja, ich weiß noch nicht so ganz, was uns genau erwartet. Wir schauen einfach mal rein. Kommt auf jeden Fall ganz klassisch in einem schwarzen Box daher. Und entweder liegt sie hier falsch rum drinne oder der Mechanismus ist anders, aber ich vermute, sie gehört andersrum in der Box her. Ja, das sieht auch besser aus. Hier haben wir auch unseren Schriftzug mit Akku. Und dann schauen wir doch einfach mal, was tatsächlich hier drin sich befindet. Also wir haben hier auf jeden Fall einmal schon mal ein schönes Stück Schaumstoff, dann eine Abdeckung, auch das hier alles schön gebrandet, also da kann man wirklich gar nichts gegen sagen. Hat ein gutes Gewicht auf jeden Fall, wir nehmen das hier mal ab. Haben wir hier nochmal alles solide eingepackt. Auch da müssen wir das einfach mal flott rausnehmen, damit wir es wirklich in voller Gänze sehen können und haben einfach dieses ganz klassische weiße Design mit mechanischen Switches. So, nein, natürlich mechanischen Switches drin. Und dann haben wir hier, mal schauen, noch einmal einen Empfänger, falls das Ganze per Bluetooth steuern wollen, ist das möglich. Wir können das Ganze auch verbinden. Ein paar Ersatz-Switches, das ist auch immer nett. Ein paar alternative Caps. So, da kann man sich dann auch noch austoben, wenn nötig. Dann haben wir hier eine Klammer, um die Caps rauszunehmen. Dann noch eine Klammer. Dann einmal unser Verbindungskabel und für die, die so ein bisschen fancier sein wollen, gibt es hier noch diese Alternativtasten, die man aufstecken kann. Und da sehen wir auch schon, da sind auch so einfach nur welche mit Logo, also so eine Blümchen. Hier haben wir eine Pfote dabei. Ich bin mir ehrlich gesagt nicht sicher, was das hier darstellen soll. Vielleicht ein Fisch. Hier nochmal das Firmenlogo. Also da können wir theoretisch noch ein bisschen nachrüsten, wenn wir möchten. Natürlich kann man hier auch andere Switches noch draufsetzen, beziehungsweise Keycaps, wenn man das dann möchte. So sieht die Tastatur erstmal aus. Und wir schauen erstmal, was für Switches hier drunter sind. Ich habe das eben, glaube ich, gerade schon gesehen. Das sind Gray Switches, die gar nicht so viel Geräusch verursachen, sind aber mechanische Tasten. Und wir machen jetzt mal einen Soundcheck und dann sehen wir weiter. So, das wäre es theoretisch, was unseren Sound angeht. Ganz interessant finde ich, dass hier unsere F-Tasten, ich weiß nicht, ob man das einigermaßen sehen kann, die sind ein bisschen flacher als der Rest und wirken auch ein bisschen kleiner, auch vom Font her. Sehr interessant, auf jeden Fall eine Gestaltung. Tatsächlich ist hier doch ein bisschen mehr Lautstärke drin, als ich gedacht hätte. Und ja, also vom Sound her ganz gut. Rutschfest ist es alle Male. Können es auch mal von unten anschauen. Einen Knopf haben wir hier. Wir haben zwei unterschiedliche Möglichkeiten, das Ganze in der Höhe anzupassen, wenn wir das dann möchten. Das können wir ja mal versuchen. Und auch dann ist das Ganze hier relativ fest, was die Rutschfestigkeit angeht. Das passt. Also das alles soweit solide. Und ich würde sagen, wir schalten das Ganze mal an und gucken uns das an. Da haben wir hier einmal einen RGB-Effekt. Das Ganze einfach ein ganz klassisch statischer Rainbow-Part. Und ich vermute, dass wir den auch noch irgendwie anpassen können. Bin ich mir jetzt aber nicht so ganz... Hier können wir die Helligkeit hochschrauben und runterschrauben. Das Ganze komplett aus ist. Interessant. Hier in der Mitte signalisiert er uns, dass er noch im Pairing Mode ist. Und so haben wir andere Effekte. Wir haben hier so ein bisschen so einen Wirrwarr. Dann haben wir hier, ich versuche das mal ein bisschen dunkler zu machen, einen ganz normalen Breathe Mode. Wobei, ich werde mal hier das Licht ausschalten, dass wir das Ganze ein bisschen besser sehen können. So, das ist jetzt der Effekt, der jetzt gerade drin sitzt. Dann haben wir hier einen relativ zügigen Rainbow-Effekt von oben nach unten. Dann in die andere Richtung natürlich. Dann nochmal diesen Wirrwarr.
Und im Endeffekt ist das, was hier so drin ist. Da haben wir hier noch so ein bisschen allgemeineren Kram, dann das statische. Dann haben wir hier noch so einen atmenden Effekt. Da ist ziemlich viel los. Sieht aber eigentlich ganz cool aus. Wir können das Ganze komplett aushaben. Ah ne, das war ein Responsive. Ne? Ja, genau. Und da haben wir auch einen entsprechenden Ripple-Effekt mit drin. Also hier auf jeden Fall relativ viel machbar. Dann haben wir hier noch so einen atmenden. Okay. Also relativ viele Möglichkeiten, sich hier auszutoben. Dann können wir jederzeit zu unserem Home zurück. Dann haben wir hier noch diesen kompletten Ripple. Dann haben wir hier ein Responsive. Also wo er dann im Prinzip das sich merkt und desto öfter wir anschlagen, desto andere Farben kommen. Gucken mal, ob es hier noch mehr drin ist. Okay, dann einen wandernden Effekt. Das ist der Standard-Effekt. Haben wir hier noch was hinterlegt? Tatsächlich, also wir können auch von unten nach oben wandern. Dann haben wir hier nochmal einen klassischen Rainbow. Hier ein Reverse Rainbow, würde ich sagen. Ja, und im Endeffekt können wir dann hier uns eben wirklich ziemlich austoben, das rauspicken, was wir möchten und bekommen auf jeden Fall eine sehr günstige Tastatur, die gut aussieht, mit extra Tasten, mit Kabel oder Bluetooth nutzbar. Also wirklich ein solides Stück.